Züg. Ich wollt nicht da, ja wollt nicht da. Päckli für Molly Monster. Kissel, Tickle, Kissel, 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 Kille, Kille. Päckli für euch Molly Monster. Liebe Molly, hier ist ein Päckli für dich. Grüße von Onkel Alfredo und Onkel Santiago. Willst du noch mehr Kützels mit mir, Molly? Komm mal. Ganz schnell. Oh, du bist ein knuddeliges Monster. Schau mal, Molly, ein bisschen Papier. Wir können ein bisschen zeichnen. Schau. Komm, du herziges Monster. Ich weiss etwas, was dir sicher gefällt. Was? Oh! Molly! Ich wollte doch auch! No, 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 no! Gib, gib, das ist mir! Edison, was machst du? Mies Halstuch hab ich gelismet. Ah, das ist nicht nett, Edison. Du könntest dem Monster wehtun. Was? Monsti? Monsti Mönsterli denk. Und jetzt hat mein Monsti sicher Hunger. No! Oh. Ja, und Monsti haben gern Monsterknabberli. Gell, Monsti? Mini Monsterknabberli! Mini, mini, mini! No, no! Du bist gar nicht nett, Edison. Das Monsti hat dir doch gar nichts gemacht. Aber es ist da! Und wenn du nicht willst lieb sein mit dem Monsti, dann haben wir auch keine Lust zum Spielen mit dir. Oh. Oh. Zeit zum Schlafen, Molly Liebs. Morgen ist auch wieder ein Tag. Aber Mama, wo ist der Edison? Du kannst den Edison morgen suchen. Aber ich brauche ihn doch jetzt. Edison, wo bist du? Aber heute Nacht ist ja das Monster bei dir. Das Monster ist nur ein Spielzeug, Mama. Der Edison ist eben mein Freund. Edison! Ja. Ich bin da, Molly Monster. Ich bin immer da. Edison! Jetzt hast du ihn ja gefunden. Gute Nacht, mein Molly Schätzeli. Und gute Nacht im Edison auch. Eine lange Zeit schon kennst du mich. Tanzt haben wir zusammen gelacht, du und ich. Ich glaube, ich kenn dich schon ganz gut. Bin immer noch der gleiche, verlier nicht den Mut. Bin doch noch immer dein bester Freund.